schon fast. Aber ich darf keine Münzen und keine Züge berühren. Genau. Ja. Direkt schon Zug und Münzen eingesammelt. Das ist jetzt ganz mies. Naja, das hat sich auf jeden Fall der Nick gewünscht. Ich nenne dich jetzt mal Nick. Hier einmal geblendet. Und ja, das war's mit dem Video. Bis zum nächsten Mal und ciao.